Verlöbter Lachs, det sag ich dir. Wart mal geschwind. Schaue mer mal. Jetzt han ich mei Hosen pritscht. Ah, geht schon. Also ich bin so weit, wenn du loslechen magst, dann legst los. Okay. Ich muss jetzt schon wieder lachen. Das ist grausam. Servus, grüß dich und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Raft. Ja, mir sind auf dem Boot unterwegs und der liebe Manu zeigt den jetzt selbst. Hi, Manu. Hallo! Mir haben da was gefunden. Mir sind da. Die Ewigkeiten der Suche haben sich gelohnt. Genau, mir sind noch 86 Meter entfernt und ich tät sagen, mir segelt mer da jetzt noch die letzten paar Meter mit euch und in der Zwischenzeit liest euch ein guter Manu was vor. Also schön, ja, machen wir das so. Schön fleißig zuhören. Jetzt wart einmal. Du hast das Segel eingefahren, das darfst nicht da. Ich hab's außer da, ja. Das segelt in die Richtung, das passt schon. Ach so? Ja. Ah. Okay. Passt schon, wenn du das sagst. Alle. Wir haben da so ein wunderbares Notizbuch, das uns die Story ein wenig erklärt, was wir bis jetzt noch nicht gelesen haben, aber ist egal. Das stimmt. Der Radio Tower ist das vor uns, wir sind jetzt bei den ersten Schritten. Du bist ein mutiger Pionier. Erstens, dein Floß ist dein Zuhause, dein Haken ist dein Freund. Zweitens, wenn dein Floß auseinanderbricht, zimmerst du es wieder zusammen. Wenn dein Haken verloren geht, baust du einen neuen. Stimmt. Drittens. Ist korrekt. Wenn du den Eindruck hast, das blaue Meer zieht dich unendlich hin, dann bist du nicht aufmerksam genug. Okay, tschüss. Das ist zu deep, das kenn ich nicht. Kann man nicht erklären. Viertens, es gibt nichts, was du nicht herstellen kannst, wenn du das richtige Treibgut hast. Fünftens, hör alle Frequenzen des Funkgeräts ab. Wenn etwas sendet, es ist über Wasser. Sechstens, andere waren schon vor dir da. Weitere werden dir folgen. Setze auch du dein Zeichen in der Welt. Ja, so ein Bommi-Scheiß, ne? Ja. Sechstens, andere. Ah, sechstens haben wir schon. Siebtens, die Welt ist untergegangen, aber ihre Geschichten bleiben. Sammel so viel, wie du kannst. Um Himmels willen, nimm dich in Acht vor Haien. Verfickte Scheiße. Ja, das haben wir bis jetzt gut gelöst, also. Wir sind da. Ja, ich bin schon auf der Insel. Hoppa! Wir sind jetzt beim Radio Tower. Und. Leck mir am Arsch, da schaut's aus, das ist der Wahnsinn. Hey, da haben Materialien. Die kann man vielleicht. Materialien? Oh, ein Hinweis! Was haben wir denn da? Oh Gott. Viel Spaß. Der Manu schaut durch und, ja, und ich lese dabei das vor. Es zeigt wahrscheinlich Manu seine Sicht. Genau. Januar. Ich wünsche, ich wüsste, wo wir waren. Dass wir einen Ort hätten, auf den wir hinweisen könnten, außer dem Funkturm in der Ferne. 12, 16 und 8 scheiterten heute nach drei Tagen Testzeit. Der Kern des 16er brannte so heftig und schnell, dass er sich direkt durch den nassen Schacht fraß. Seine Nutzlast sank in den Ozean, heiß genug, um 100 Jahre lang zu brennen. War das ein Reaktor? Sparrow überprüfte die Strahlungswerte, die bei jedem Test freigesetzt werden. Sie sagten, sie werden sie in Schutzräumen benutzen. Wir können das in Ordnung bringen, sagte sie. Und das Verrückteste ist, wir waren uns einig. Wir vier überlasteten erschöpften Bürogummis würden also die Welt retten. Oder was davon übrig bleiben sollte. Februar. Es stellte sich heraus, dass Wren, wer auch immer Wren ist, uns verpfiffen hat und es die Verantwortlichen wütend machte. Sie müssen gewusst haben, dass wir sie beim Arbeiten am 12er und 24er hinhielten. Diese Dinge geben so viel Strahlung ab, dass sie um Himmels willen grün verbrannten. Warum steht da so oft Himmels willen? Naja, schon wieder was Neues gekriegt. Manuel! Außer, dass sie sie trotzdem genommen hätten. Sicher, Owl, wer auch immer Owl ist, und ich haben uns gestritten. Manuel! Ja? Aber dieser Haufen Sportler hat uns einfach herumgeschubst. Sparrow und Reaktor 8 nahmen sie auch mit. Schließlich mussten Wren und sie die einzigen waren, die die Intelligenz hatte, sie am Laufen zu halten. Unglaublich komplizierter Satz. Sie ließen uns auf der Reaktorprüfplattform zurück und sprengten dann die Fundamente. Na super. Das Wasser stieg langsam an. Ole denkt, wir sollten ihnen hinterherlaufen. Ich wünschte, ich wäre nicht einverstanden mit ihm gewesen. So, dann hab ich do jetzt den Eintrag. Kumm mol zu mir raffa. Okay. Das is ebbes wie e Logbuch. Trace, 8. Januar. Der Notruf wurde empfangen, Trace. 9. Januar. Erstellung des Berichts, Sprache unbekannt. Malaiisch? Hole. Wahrscheinlich. Tarigan, 2. Februar. Com ist tot. Schüsse in der Ferne. Tangaroa. Tangaroa, okay. 4. Februar. Jemand spricht Malaiisch. Zu schnell, um es zu verstehen. Kotayanka. Okay. Guter Name. Ja. 6. März. Tarigan fand einen trockenen Ort. Wir gehen, das Wasser steigt und es fehlen uns ein paar Plätze. Es tut mir leid. 8. März. Mike, wenn du das liest, geh nach Balboa, sofern es immer noch über Wasser ist. Es gibt Vorräte in der Speisekammer. Ah ja. Interessant. Bist du schon do? Ja, ich bin herum. Du bist hier oben. Wo denn? Hier. Draußen. Treppe hoch. Ah. Ja, hallo. Hallo, Mani. Du hast ja deinen Weg schon gefunden. Oh, Jump'n'Run. Ja. Ja, man denkt, das tut man nur in Minecraft und net do. Wie kommen wir denn da um? Jump'n'Run. Oh, nein, ich bin runnergefallen. Hui, ich hab's geschafft. Easy first try. Ah, nein, ich bin runnergefallen. Oh. Ja, genau, do steh ich auch. Hallo. Bist du schon? Nice, da is e Fusion. Das war zwar e bissel buggy, aber is wurscht. So, erst einmal ums Haus umgehen, net erst rein. So. Ah, da geht's noch e bissel nach oben. Hallo. Hallo, hallo Menschen, da is nix. Hallo. Mami, Mami, wo bist du? Zivilisation. Oh, da is e Kamera, die überwacht uns. Aufpassen. Okay. Du hast definitiv zwei Pokémon gespielt. Macht nix. Nein, nein, eh net. Oh, ein Hinweis. Is there a Utopia? In dem Kiste. Oh, Stirnlampe. Cool. Okay. Warte mal, dann lese ich mal weiter. Wo waren wir denn stehen? Wenn du verstehen kannst, was du liest, ist das nicht das Ende. Wir haben den Motor so hart und schnell wie möglich hochgejagt, aber ich glaube, er ist ausgebrannt. Wir haben es gerade noch bis zum Funkturm geschafft. Ole sagte, das Boot ist unbrauchbar, doch ich kann es reparieren. Sie sind uns wahrscheinlich weit voraus, aber ich denke, sie sind auf dem Weg nach Selene. Selene? Selene Merker. Selene. Ah, ich glaub, das E ist stumm. Ich will das nur an einem Ort lassen, an dem es jemand finden kann. Wir haben das nicht verursacht, aber wir haben verdammt gut geholfen und bei Gott, wir werden es versuchen, das in Ordnung zu bringen. Wir werden dort ankommen und wir werden den 12er und 24er abschalten und wir werden Sparrow zurückholen. Und dann werde ich sie vielleicht fragen, ob sie mit mir ausgeht, und sie wird mich nicht derart komisch angucken, als ob ich dieses Mal verrückt wäre. Also geht's mal. Ole hat mein Notizbuch gefunden, aber ich habe ihn wieder zurückbekommen. Ich muss ihn beim nächsten Mal besser verstecken. Dieser Marker hat es wirklich schwer, Dinge zu löschen. Aber wir werden sie zurückbekommen. Das müssen wir. Kuckuck. Okay. Kuckuck. Also, mir müssen zu der neuen Koordinate. Vasagatan. Vasagatan. Mir fahren nach Vasagatan. Leute, Abfahrt. Haben wir schon Motorbau? Meinst, leben wir da? Überleb ich das? Ah! Also is Wasser schon? Ich hab's grad geschafft, das is knapp. Boah, is das wirklich knapp, leck mich doch so am Arsch. Da gibt's noch was. Ja, nochmal e Notiz. Wo? Ah. Okay. Das is da. Das war die erste, 12. Dezember. Kannst du. 12. Au, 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 mich greift der Hai an. Ich sollt vielleicht vom Bus rausgehen. Das war so e Geschicht. Hey, da is noch unter Wasser was, wenn du das looten magst. Mach ich gleich. So, weg vom Hai. So, 12. Dezember. 2 Monate lang haben wir an diesen Reaktoren gearbeitet. 2 Monate Arbeit, um die Welt zu retten, ohne jemanden, den wir unsere Geschichte erzählen konnten. Unsere Namen sind nicht wichtig. Sie gaben uns allen Spitznamen, nachdem dieser Vorarbeiter alles über das Testprojekt am Nordpol verraten hat. Als ob das einen Unterschied gemacht hätte, verdammt, als ob einer von uns an dieser Stelle überhaupt einen Unterschied machen könnte. Sparrow war seit dem ersten Feld vorsichtig gewesen, vor allem bei den Details, die verschönert worden waren. Anscheinend ist der Prototyp bei weitem nicht stabil. Es wurde nicht erwähnt, was mit dem chinesischen Team passiert ist, das vor uns lag. Rand sollte einer von ihnen sein, aber er lässt es nicht zu. Owl murmelte etwas über das Notkühlsystem, das schlampig aussah, was aber nicht die halbe Wahrheit war, aber ich wusste es besser, als darüber zu quatschen. Ich meine, sie haben uns einen trockenen Ort gegeben, an dem wir arbeiten konnten. Gott weiß, dass es nicht viele von ihnen gibt. Okay. Also is ganz schön rundgange. Ein Reaktor, der wo net gscheit funktioniert hat oder überbelastet worden is. Ui. Und dann hat's Komplikationen gegeben. Das eine Team wollt's unbedingt, das andere wollt's verhindern. Na gut. Das geht nie gut aus. Hast du da ganz unten schon gesucht? Ja, ich hab alles gelootet. Na, ein Kisten hab ich noch gefunden. Achso. Das nehm ich noch. Ja, noch ein Rezept für ein Deluxe Wales. Ein Deluxe Wales? Brauchen wir Schwammerl? Wo sollen denn wir Schwammerl herkriegen? Wir haben noch nie Schwammerl gefunden, oder? Mhm. Mann, es gibt Schwammerl. Oi, Schwammerl. Auf alle Fälle bin mir ich net ganz sicher, was wir jetzt suchen. Menschheit oder die Reaktoren? Bla. Ich glaub, es ist noch ziemlich zu bald dazu. Ja. Au, hi. Jetzt erstmal was trinken und mein Leben regenerieren und dann hau ich den Hai mal zusammen. Dann brauchst du net zusammenhauen, dabei hauen wir weg. Achso. Ja, aber Essen. Ja, Essen is immer gut. Na, ich tu jetzt noch ein grillen. Ich geh noch ein bissel looten, solang wir noch da sind. Ja. Weil da gibt's ganz schön viel Schrott. Schrotty. Schrotty McToddy. Au. Mr. Smithers is natürlich auch da. Ich glaub, ich hab aber den meisten Schrott, was es ein wenig so zum Mitnehmen gibt. Ich hab auch schon ein wenig abgebaut. So. Oh, ich brauch Sauerstoff! Hilfe! So. Hai is tot. Welche Koordinaten haben wir jetzt? 7, 8, 0, 6. 7. Ja, Sir. 8. Wahrscheinlich müssen wir am anderen Ende für den ganzen Wald hin. 0. Der Hai is tot, ich sammel heraus noch ein wenig zusammen. 6. Das sind 1800 Meter. Das war auch direkt machbar. In die Richtung. Legen wir los? Wart noch kurz auf mich. Ja, okay. Ich tu grad noch ein bissel sammeln. Ja, tu sammeln. Draußen auf der Wiese. Oi, auf der Wiese. Ich komm jetzt. Ja, der Hai is übrigens tot. Der Hai is tot, das hast du schon gesagt, ja. Gut, passt. Gut. Kann ich den Anker lichten? Weg vom Radio Tower. Du kannst den Anker lichten. Hau mal ab. Ja, Richtung stimmt. Jetzt wart einmal. Ah, jetzt weiß ich's wieder. Ich wollt eigentlich jetzt ein bissel bauen. Ich hab noch ein bissel Material übrig. Und zwar. Um was kümmerst dich du? Ja, eigentlich sollt man mal einen Grill bauen. Okay. Damit ma die großen Fische abroten kennen. Dann wäre sinnvoll. Möcht ich gern emol e Uhr baue. Ich hab absolut kee Planken net. Planke? Ich hab noch 13. Das is wieder irgendwie net besser. So, mir segelt ma genau drauf zu. Da kommt wieder Material. Perfekt. So, Stirnlampe. Ah, da brauch ich noch e Batterie. Haben wir sowas überhaupt? Ja, klar. Alle, ja. Flasche da, so. Wo haben wir denn Batterie? Da is Batterie. Ein Kupferbarren. Herstellen. Ich hab Batterie noch net gescannt. Es ist eine Todsünde. Stirnlampe, Batterie und zwei Seile. Nützlich bei der Erkundung dunkler Orte. Die brauchen ma wahrscheinlich dann, wenn ma dort san. Weil, warum kriegen... Möglich, ansonsten hätten ma's net gefunden. Genau. Der Hai is dot, sagst du? Ja. Du kannst fischen. Ich gehe meiner liebsten Tätigkeit nach. Und ich schau jetzt gleich noch wegen Grill. Ach so, okay. Ich hab noch net baut, weil mir fehlen Planken. Mir werden ma jetzt zwischen die Folgen wieder e wenig weiter sammeln. Weil ich glaub net, dass das Materialsammeln irgendjemand interessiert. Nee. Wenn's einen doch interessiert, sagt es einfach. Unten in Kommentare. Dann ändert ma das. Aber in der Regel glaub ich jetzt net, dass uns jemand da jetzt wahrscheinlich e Stund zuschaut, wie ma mir einfach nur Planken sammeln und so weiter. Also, ich persönlich möcht jetzt das net sehen. Voll Bananen. Ich möcht selber spielen, aber net sehen. Also. Is aber nur mei Meinung. Sieht ja jeder anders. Grill is verbaut. Grill is verbaut? Jo. Okay. Sauber vollrotzen mit Planke. Dann kann ich die alten Grille abreißen, oder? Ich hab da was Oder bald abreißen. Ja, wo hast denn den Grill hinter? Oi. Bauplan für Stirnlampe. Braucht ma nimmer. Da is e Planke. Wo legst du dann hin? Dass du auch mal in der Hand hast. Das is schön, Manuel. Das find ich toll. Du bist ein Netter zu mir. Ah, so bin ich zu dir. Alter, wie groß unser Floß mittlerweile is. Du, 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 du. Hat 10 Quadratmeter gelangt da nimmer. Ah, das war schon e bissel wenig, du. Aber Kinders, ich glaub, dass jetzt nimmer viel passiert. Und der Manuel und ich tun jetzt noch e wenig segeln. Deswegen warte mal. München Endeschluss, glaub ich. Ich glaub, ich wollt noch irgendwas bauen. Wolltest du noch irgendwas bauen? Ja. Was Interessantes? Ja, ich bau noch was. Ich bau noch e Uhr. Ah, du. Dann weiß ich ja wieder, wie spät das is. So, einmal Uhr. Die tun ma da dran. Aha. So. Um 5:30 beenden ma heit die Folge. Und genau. Wie gesagt, 5:30. 5:30 is auf der Uhr. Also stimmt das. Genau. Das war's für heit. Mir gehen jetzt noch e bissel farmen und dann geht's beim nächsten Mal weiter. Mal schauen, ob ma vielleicht dann gleich zu dem Ziel hinfahren. Mal schauen, wie ma das machen. Vielleicht auch noch e Folge dazwischen oder irgendwie sowas. Und ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gerne ein Like da lassen. Und dann nächsten Montag geht's weiter. Und ich hoffe, es schalt's ei. Tschüssikowski. Jo, bedank mich auch nochmal. Und man sieht sich. Arrivederci, ciao.